Lot Fafnirs Lied. Zeit ist es zu reden vom Rednerstuhl. An dem Brunnen Urdas saß ich und schwieg, saß ich und dachte und merkte der Männer Reden. Von Runen hört ich Reden und vom Ritzen der Schrift und vernahm auch nütze Lehren. Bei des Hohen Halle, in des Hohen Halle, hört ich sagen so. Dies rat ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. Steh nachts nicht auf, wenn die Not nicht drängt, du wärst denn zum Wächter geordnet. Das rat ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. In der Zauberfrau Schoß schlaf du nicht, so dass ihre Glieder dich gürten. Sie betört dich so, du entsinnst dich nicht mehr des Gerichts und der Rede der Fürsten. Gedenkst nicht des Mahls noch männlicher Freuden. Sorgenvoll suchst du dein Lager. Das rate ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre. Wohl dir, wenn du sie merkst. Des anderen Frau verführe du nicht zu heimlicher Zwiesprach. Das rate ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre. Wohl dir, wenn du sie merkst. Über Furten und Felsen, so du zu fahren hast, so sorge für reichliche Speise. Dem üblen Mann eröffne nicht, was dir Widriges widerfährt. Von argem Mann erntest du nimmer doch so guten Vertrauensvergeltung. Verderben stiften einem Degen sah ich übeln Weibes Wort. Die giftige Zunge gab ihm den Tod, nicht seine Schuld. Gewannst du den Freund, dem du wohl vertraust, so besuch ihn nicht selten. Denn Strauchwerk grünt und hohes Gras auf dem Weg, den niemand wandelt. Das rat ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. Guten Freund gewinne dir zu erfreuender Zwiesprach, Heilspruch lerne, solange du lebst. Altem Freunde sollst du der Erste den Bund nicht brechen. Das Herz frisst dir Sorge, magst du keinem mehr deine Gedanken all. Das rat ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. Mit ungesalzenem Narren sollst du nicht Worte wechseln. Von albernem Mann magst du niemals guten Lohn erlangen. Nur der Wackere mag dir erwerben guten Leumund durch sein Lob. Das ist Seelentausch, sagt einer getreulich dem anderen alles, was er denkt. Nichts ist übler als unstets sein. Der ist kein Freund, der zu Gefallen spricht. Das rat ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. Drei Worte nicht sollst du mit dem Schlechten wechseln. Oft unterliegt der Gute, der mit dem Schlechten streitet. Schuhe nicht sollst du noch Schäfte machen für andere als für dich. Sitzt der Schuh nicht, ist krumm der Schaft, wünsche man dir alles Übel. Das rat ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. Wo Not du findest, deren nimm dich an, doch gib dem Feind nicht Frieden. Das rat ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. Dich soll anderer Unglück nicht freuen, ihren Vorteil lass dir gefallen. Das rat ich, Lot Fafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. Nicht aufschauen sollst du im Schlachtgetöse. Ebern ähnlich wurden oft Erdenkinder, so aber zwingt dich kein Zauber. Willst du ein gutes Weib zu deinem Willen bereden und Freude bei ihr finden, so verheiß ihr Holdes und halt es treulich. Des Guten wird die Maid nicht müde. Sei vorsichtig, doch sei's nicht allzu sehr. Am meisten sei's beim Met und bei des anderen Weib, auch wahre dich zum Dritten vor der Diebe List. Mit Schimpf und Hohn verspotte nicht den Fremden noch den Fahrenden. Selten weiß der zu Hause sitzt, wie edel ist, der einkehrt. Laster und Tugenden liegen den Menschen in der Brust beieinander. Kein Mensch ist so gut, dass nichts ihm mangle, noch so böse, dass er zu nichts nütze. Haarlosen Redner verhöhne nicht,
Oft ist gut, was der Greis spricht. Aus welker Haut kommt oft weiser Rat. Hängt ihm die Hülle gleich, schrinden ihn auch Schrammen, der unter Wichten wankt. Das rat ich, Lodfafnir, vernimm die Lehre wohl dir, wenn du sie merkst. Den Wanderer fahr nicht an, noch weise ihm die Tür, gib dem Gehrenden gern. Stark wär der Riegel, der sich rücken sollte, allen aufzutun. Gib einen Schärf, dies Geschlecht sonst wünscht dir alles Unheil an. Dies rat ich, Lodfafnir, vernimm die Lehre, wohl dir, wenn du sie merkst. Wo Aal getrunken wird, ruft die Erdkraft an. Erde trinkt und wird nicht trunken. Feuer hebt Krankheit, Eiche Verhärtung, Ähre Vergiftung, der Hausgeist häuslicher Hader. Mond mindert Tobsucht, Hundsbiss heilt Hundsach, Rune Beredung, die Erde nehme nass auf.